Auf ein neues, auch heute wieder, hier bei Pokémon Weiß, zweiten ersten Generation. Hallo Freunde, willkommen zurück. In der letzten Folge hatten wir noch gegen Turner hier in der Arena gekämpft und sind nun auf dem Weg zum Pokémon World Tournament. Oh ne, die Mucke schon wieder. Macht einen Totokire, oder? So, will der Typ noch etwas von uns? Ja, er muss ein besserer Trainer werden. Tja, dann musst du halt mehr kämpfen. So, genau, Pokémon World Tournament. Hier unten ist das, die Weltmeisterschaft der Pokémon-Kämpfe. Bin ja schon mal sehr gespannt. So, wir kommen jetzt endlich mal durch, sehr schön. Und hier das PWT und hier gibt es sogar noch ein paar andere Dinge. Doch erstmal kurz gucken, können wir bereits durch? Könnt bereits. Die Höhle da drüben ist der alte Fluchtweg. Er wurde erst vor kurzem entdeckt. Wurden nochmal hingeführt. Ja, das erfahren wir noch, Freunde. Vielleicht noch in dieser Folge, ich weiß nicht genau. Auf alle Fälle müssen wir diesen Ort, also sprich diese Höhle, noch öfters aufsuchen. Wegen, naja, halt der Sache da mit dem Eissieb für Lucario und Elekid. Beziehungsweise Electek, BZW sogar noch Elevoltek. Das ist ein bisschen eine langwierige Angelegenheit, doch dazu mehr. Später mehr, so herum, so. Mich nennen alle Fräulein Erinnerung. Was ein dämlicher Name, ey. Ich kann nämlich alle Attacken jetzt Punkt bei meinem Heranwachsen lernen und ich dafür sorgen, dass sie wieder erinnern können. Ja, genau. Die Attacken Wiederlernerin sozusagen. Nö, noch nicht, das kommt ja später dann. Dann bei Zotronin, sprich Admurai dann bereits und Akani braucht das auch noch, ja. Ich muss jetzt egal, der Typ der Kraft selbst zu erahnen. Was denkst du? Welches Pokémon soll es sein? Kraftreserve kann eine gute Attacke sein, speziell mal gucken, Psyana, was hat der für eine? Da bringen sie ja voll, ey. Psycho-Pokémon mit Kraftreserve Psycho. Kacke. Wie viel kann das sein, Freunde? Mir fällt was ein. Unser Aura, und da kann doch jetzt die Finster-Aura erlernen, genau. Ja, muss erinnern, aber kann nicht. Müssen was. Ja, will ich. Und zwar, der Konter weg, den brauche ich nicht mehr. Ja, wir sind so einverstanden. Und. Erinnert sich wieder an die Finster-Aura, speziell Stärke 80, Typus Unlicht. Cool, das müsste wohl der Attackenverlerner sein. Wer willst du wissen? Alzheimer, genau, der Attackenverlerner. Na, willst du? Okay, dann halt nicht. Tschüss. Setzen wir das mal. Und hier sind wir bereits bei Turner und Sven. Ja, da wären wir. Na, was sagst du? Ist das nicht ein prächtiges Gebäude? Das ist der Austragungsort des Pokémon World Tournament. Da kriegt man den Mund nicht mehr zu, oder? Nö. Na, dann kommt mal mit. Soll ich nach rechts gucken? Na, kann ich mehr, scheiße. Na, dann halt später. Da ist ja. Das ist doch Sharon, der erste Arenaleiter. Ich möchte auch darum bitten, am Maria-Turnier teilzunehmen. Die Regeln könnten nicht einfach sein. Alles ist erlaubt. Was? Sogar Pokémon klauen? Es nehmen insgesamt 8 Trainer teil. Gewonnen hat derjenige, dem es gelingt, 3 Kämpfe sich zu entscheiden. Ich soll auch mitmachen? Wieso denn? Ich habe doch alles wichtige Forschungsarbeiten zu erledigen, Mann. Komm schon, Sharon. Wenn hier jemand der Menge zeigen kann, was bedeutet, gemeinsam mit Pokémon einen Kampf auszutragen, dann du. Dein Wegbegleiter von damals ist nicht hier. Ich bin also auf dich angewiesen. Die Menge fährt außerdem total auf junge Talente und aufstrebende Stars ab. So, das ist ja geklärt. Meldet euch einfach am Empfang, wenn ihr soweit seid. Du bist einfach unverbesserlich, Turner. Aber ich muss zugeben, das Turnier hat mein Interesse geweckt. Na schön, dann will ich mal nicht so sein. Ich gehe mich anmelden. Oh, ich komme mit! Toll nicht so lange rum, Michael. Lass uns kämpfen und dann kommen wir mit. Von mir aus. So, ja, drin sind sie schön. Darf ich jetzt auch wieder mal bewegen? Ich darf einfach. So, Turner, was ist los? Melde dich am Empfang, wenn du soweit bist. Okay, hau ab. Tschüss. Gut, jetzt haben wir hier noch etwas zu erledigen. Und zwar können wir hier auch noch Attacken beigebracht werden. Glaube ich, hat es hier noch ein Item. Jo, hier hat es noch was. Was für Trainer werden sich versammeln? Was für Pokémon-Kämpfe draußen stehen? Gute Frage. Im Mülleimer. Ein Zink. Ja, damit können wir jetzt Karten zinken. Nee, ist für die Verteidigung zum Erhöhen. Gut. Was bist du für eine? Ich finde es klasse, wenn unsere Herausforderungen uns mit der ganzen Welt verbinden. Ja. Alle finden mein Pokémon-Typ toll. Ja, außer ich. Ein Helm ist ein unabdingbares Item, um sich vor Stößen zu schützen. Ja, zu stößen. Kann sich nicht schaden, wenn du dein Pokémon auch damit ausrüstest.
Michael hält Beulenhelm. Ja, kannst du mal einen Helm naja, ihr wisst schon, beim Stoßen verwenden. So, ja, ein Beulenhelm ist echt ein interessantes Item. Wird ein mit einem Beulenhelm ausgestattetes Pokémon von einer physischen Attacke getroffen, erhält der Angreifer ebenfalls Schaden. Cool, Mann. Ja, kann durchaus nützlich sein. Wassersäulen, Feuersäulen, Pflanzsäulen. Kombiniert man diese 3 Attacken im Kampf, stellt sich ein ganz spezieller Effekt ein. Genau, dieser Typ hier kann einem diese Attacken beibringen, also sprich unseren Startern. Also da halt Utero, Serpifoi, Fleugn und deren Entwicklungen, aber diese Attacken sind halt vor allem nur bei Dreifachkämpfen oder glaube sogar Rundumkämpfen wären sie wirklich gut. Nein, ich glaube sogar nur Dreifachkämpfen. Und daher für unser Team jetzt also nix. Mein Mann bringt dem folgenden Pokémon die ultimative Attacke bei. Kategorie lodendes Feuer. Glurak, Tornupto, Logok, Panferno, Flambirex. Wow, Alter, hast du toll auswendig gelernt. Kategorie plätscherndes Wasser. Turtok, Impagator, Sumpex, Empoleon, Admurai. Kategorie grüne Pflanze. Schlaf langsam ein. Bisaflor, Meganie, Gewaldro, Shelterra, Serpiroyal. Ja. Deine Reise und dein Streben danach, stärker zu werden, haben dich also hierher gebracht. So viel Eifer muss belohnt werden. Die Attacke überhaupt, die ultimative Attacke, bist du dann verstanden? Was? Du hast gar keinen Pokémon dabei, du Arsch. Mann, ey. Also ich hätte schon, aber es hat sich halt noch nicht entwickelt. Manno. Okay. Das wäre halt im Falle von Admurai wäre es die Aqua-Haubitze, aber ist jetzt egal. So. Es wird Zeit zu fighten. Willkommen beim Pokémon World Tournament. Möchtest du teilnehmen? Ja. Das Turnier, es gibt nur eins. Also momentan zumindest. 3 Pokémon sind es, nicht wahr? Gut, erstmal Flash. Nummer 1, deine Nummer 2 wäre Auron. Teilnehmen. Und die Nummer 3 ist Shelby. Teilnehmen. Alles klar. 3 Pokémon. Es geht los. So. Deine Anmeldung ist abgeschlossen. Hier entlang bitte. Und jetzt Maria-Turnier Einzelkampf. Das sind die Pokémon-Trainer, die am Turnier teilnehmen. Akromas, Adelinda, Alvilda, Cristoforo, was für bescheuerte Namen. Sven, Michael, Galahad. Galahad? Galahad, den kenne ich irgendwo her. War das nicht Herr der Ringe oder sowas? Nee, war was ähnliches. Sharon, entreibt sich der Vorhang, Maria-Turnier. Oh nee, direkt zuerst. Es ist endlich soweit. Das Maria-Turnier ist eröffnet und die Menge jubelt. Zum ersten Kampf tritt an Michael the Saiyan. Applaus bitte für einen Trainer auf der Suche nach einem bestimmten Pokémon neuen Wegen sich zu stehlen. Hä? Wie jetzt? Sven. Ach so, er sucht das Sildu, genau. Runde 1, Sven gegen Michael. Yes, man. Turner, der alte Haudegen, liebt es echt aufzufallen, was? Aber das soll jetzt eigentlich gar nicht das Thema sein. Stürzen wir uns also rein ins Getümmel und tragen einen Pokémon-Kampf aus. Oh yeah, los geht's! Eine Herausforderung von Trainer Sven. Evoserb, los geht's! Oh scheiße, und nicht, nein! Flash! Das war die super Wahl, hey. Scheibenkleister. Okay, Schockwelle. Schockwelle der alten Ahnen. Okay, das kann eine Weile dauern. Nee, doch nicht. Scheiße. Pflanze, da habe ich das richtige Mittel dagegen. Auron mit der Kraft des Stahls. Laubklinge, bitte kein Critical Hit. Oh, Glück gehabt. Es wird Zeit für die Finsteraura. Ja, macht schon ganz schön Damage, nicht wahr? Und beendet wird dieser Kampf mit der Rückkehr. Und damit wäre es Svens Starter. Sein Champion wäre gegessen damit. Duell Cheetah. Okay, Kumpel, du willst also grillen? Ohne mich. Was, Beutel geht nicht? Scheiße, Beutel geht nicht. Okay, Auron, du bist stark, du bist cool, aber es ist ein Feuertypi. Ich riskier's. Der ist schneller als Auron? BTF.
Die Kraftwelle. Oh. Finstaurer. Nein, das soll verhindern. Oh, Alter. Das war knapp. Navitaub. Na toll, gegen, du bist ein lustiges Viech. So, Rückkehr, komm schon. Rückkehr der alten Ahnen. Verdammt. Nein, du bist Stahl, komm schon. Oh, Kampfstahl, beschissene Kombi. So, Flash, du musst es richten. Ist auch schon angeschlagen. Oh, Schockwelle, komm schon, du bist schneller sein. Du bist schneller. Denn du bist Flash. Der gelbe Blitz. Wir wollen ja eine Stapelvorstellung, was? Aber naja, du hast gewonnen und ich werde schon noch stärker. Keine Sorge. Runde 1 geht an Michael. Trommelwirbel bitte. Vom Verlierer des Kämpfens mögen solche Worte zwar nicht viel wert sein, aber es ist eine wahre Freude an Pokémon beim Kämpfen zuzusehen. Sie scheinen dabei wirklich eine Menge Spaß zu haben. Und tschüss. Tja, er nimmt es zumindest gelassen. Wie schlagen sich wohl die anderen Herausforderer? Meine Damen und Herren, richten Sie Ihren Blick nun bitte auf den Bildschirm. In der ersten Runde Akromas gegen Adelinda. Unser Sieger ist ja nicht mal in die Spitze gekommen. Applaus für Akromas. Das war irgendwie klar. In der ersten Runde Alvilda gegen Cristoforo. Das war ein Aufeinanderprallen zweier Egos. Doch der Sieger lautet Alvilda. Das ist ja ganz schön wild. In der ersten Runde Sven gegen Michael. Der Kampf stand auf Messerschneide. Doch der Sieger lautet Michael. Naja, Messerschneide geht eigentlich noch. In der ersten Runde Galahad gegen Sharon. Das war eine einseitige Angelegenheit. Gewonnen hat Sharon. Kommen wir nun zum nächsten Kampf. Ein Rematch gegen den ersten Arenaleiter. Michael, der Saiyan, der Champ, der Killer. Ein junger Trainer, der unbeirrt seinen Idealen folgt. Es kämpft unermüdlich, um sie eines Tages zu verwirklichen. Sein Name ist Sharon. Auf geht's, ja, Jubel! Justin Bieber! Was? Nee, Quatsch. Nur 2, Sharon gegen Michael. Los geht's. Du kannst dir gar nicht vorstellen, wie sehr es mich freut, in einen Kampf gegen dich bestehen zu dürfen. Niemand warst du es damals, der mich als erster herausgefordert hat, nachdem ich Rennleiter geworden bin. Ich bin schon sehr gespannt, was du auf deinen Reisen alles über die Pokémon gelernt hast und ob es dir auch gelungen ist, deine Bande zu ihnen zu festigen. Also zeig mir doch mal, was Sache ist. Und das werden wir. Let's go! So, Sharon! Yo, ich bin da! Spark! Flash! Oh, ich bin da! Alles klar, Flashboy. Der Typ ist fett, der Typ stinkt zum Himmel, der Typ hat Haare bis zum Boden. Und trotzdem ist er männlich. Fußkick! Ja. Oh. Scheiße. So, jetzt die Preisfrage. Schockwelle oder Elektroball? Elektroball! Das war die falsche Wahl. Wow, Alter. Haut der rein. Oh, Hilfe. Schnell, Fußkick. Puh, war ganz schön knapp. Keine EPs und Quatsch. Wir kriegen Erfahrungspunkte. Guck mal da, ja, guck mal da, wer da ist. So, Schockwelle. Flash macht euch alle platt. Oh. Der hat mich wohl geirrt. Ja, Flash, das war, schön. Naja. Auron. Yeah, Mann. Und jetzt die Kraftwelle. Komm schon, Kampf gegen Normal. Gar kein Problem für dich. Bam. Der kommt nicht wieder. Chinabel. Sein letztes Pokémon, Chillabel, so rum. Bam. Das ist doch Nostalgie pur, Freunde. Auron. Der schon damals Moment, hier ist schon wieder. Moment. Riolu, genau, der schon damals als Riolu den guten alten Sharon platt gemacht hat, tut das gleiche jetzt schon wieder als Auron. Tut deine Pokémon, ihr seid aber wirklich stark geworden. Oh yes.
Nummer 2 geht an Michael, der Killer des Saiyan. Yeah! Ich weiß, dass ich dank meiner Pokémon überhaupt erst so weit kommen konnte, aber für mich steht jedenfalls fest, dass wir uns viel mehr Gedanken darüber machen sollten, warum uns die Pokémon eigentlich immer so aufopfernd zur Seite stehen. Und so wenig aus der Sicht eines Trainers und somit als Herr über seine Pokémon, sondern ganz auf Augenhöhe, quasi von Lebewesen zu Lebewesen. Ja, klingt doch schön. Also dann, liebes Publikum, werfen nun einen Blick auf den Bildschirm, um zu sehen, wie sich die anderen Trainer geschlagen haben. Ja, blaue Augen geschlagen haben. In der zweiten Runde Akromos gegen Alwilda. Unser Sieger ist ja nicht mal ins Schütz gekommen. Applaus für Akromos. Was, schon wieder? In der zweiten Runde Michael gegen Sharon. Ich bin froh, dass ich diesen Kampf sehen durfte. Und gewonnen hat Michael. Maria-Turnier. Welcher Trainer wird wohl gewinnen? Akromos oder Michael? Mit diesem Kampf hat Michael eine Chance auf einen ersten Titelsieg beim Pokémon World Tournament. Michael betritt die Arena. Michael, Michael, Michael! Die Menge ruft meinen Namen. Naja, sie schreiben zumindest, sie formulieren es falsch. Die schreien ja Michael, Michael, das stimmt gar nicht. Das heißt Michael, Mensch, das ist Englisch. Ja, gehen wir zur Schule. Maria-Turnier, das Finale. Der Gegner betritt nun die Arena. Und hier haben wir Akromos. Er hofft seinen Pokémon alle ihre Kräfte entlocken zu können. Akromos! Und trotzdem rufen alle Michael, Michael. Das Finale, Akromos gegen Michael. Als Akademiker bin ich freilich stets auf der Suche nach verifizierbaren Fakten, nach der wissenschaftlichen Wahrheit, wenn man so will. Ganz konkret möchte ich die Kräfte der Pokémon ergründen. Wie gelingt es einem am besten, ihnen ihre Kräfte zu entlocken? Ich hoffe ja, der Clou dahinter ist nach wie vor das Vertrauensverhältnis, das zwischen einem Trainer und seinem Pokémon besteht. Ich bin schon sehr gespannt, ob du mir die richtige Annahme gleich bestätigen wirst. Das werden wir herausfinden. Eine Herausforderung von Trainer Akromos. Magneton. Also los, Flashy Boy. Die Musik. Die kenne ich doch von irgendwoher, ist nicht von Super Smash Bros. Brawl irgendwie? Zumindest teilweise. Ne, jetzt nicht mehr. Seltsam. Ich dachte doch, der Anfang wäre zumindest so gewesen. Bam. Aha. Oh oh. Eine Stahlattacke. Oh, dieser Stahl hat drauf. Fußkick. Boom. Roundhouse Kick. Na klar, Donnerwelle von einem Elektro-Pokémon, willst du mich verarschen? Natürlich glaubt's man. Ja. Das war's für dich. Hygraulon. Das ist doch ein Grauen, hey. Oh Mann, oh Mann. So, Schockwelle. Alter, das war fast schon ein Kreideschrei. Oh oh, mach ein bisschen wenig Damage. Psystrahl, nein! Bitte nicht auf die Hörner, auf die Fühler, auf die, naja, ihr wisst schon, diese Ohren, die aussehen wie, naja, die bei den Stromsteckdosen-Dingern, ist ja auch egal. Elektroball. Heilblockade? Na klar, jetzt Hilfe. Und schon wieder Psychostress hier. Ich bin verwirrt. Na klar, paralysiert und verwirrt. Und trotzdem schafft es ja die Kinder auch, sich ein letztes Mal aufzubäumen. Boom. Naja. War schön mit dir. Mir tut der Kopf weh. Na, Kunststück. Alter, Epigraulon. Ein Riesenschädel wie ein Alien. So, komm, jetzt raus hier aber. Schnitz. Das war's, Pygraulon. Und zum Schluss noch der Klick. Der Klick.
Na dann, jetzt Zeit für die Aquavelle. Oh oh. Oh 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 oh. Das wird eine üble Elektroattacke. Dann kommt hier die schnelle Antwort. Die Wasserdüse. Trifft immer zuerst. Naja, fast immer. Faszinierend, aus diesem Kampf konnte ich tatsächlich eine wissenschaftliche Erkenntnis gewinnen. Das freut mich ja für dich. Und der Sieg geht an... Michael! He's the winner, he's the best, he's the champion or the West. Wusste ich es doch. Deine Pokémon scheinen wirklich glücklich zu sein. Glücklich, die in ihnen wohnigen Fähigkeiten auch einsetzen zu können. Maria-Turnier, das weiß liebes Publikum. Wir freuen sich schon auf das nächste spannende Turnier. Yeah, Mann, cool, Michael, du bist der Beste, cool, wir lieben dich alle. Naja, fast alle. Herzlichen Glückwunsch, das folgende Turnier gewonnen, Maria-Turnier. Ausgezeichnet, Michael, weil du hast das Turnier gemeistert. Hier hast du deine Gewinnpunkte. Gewinnpunkte hieß es, ich bekomme einen. Bis zum nächsten Mal. Oh. Gute Kämpfe, meine Freunde. Solche Kämpfe machen anderen Trainern und hier zuletzt auch mir die Teilnahme am Turnier äußerst schmackhaft. Was macht Mika hier? Hey, kommt schon, Leute. Wir wissen ein bisschen mehr Einsatz. Bei einem Kampf müssen die Fetzen fliegen. Ich werde auch die Flausen schon noch. Ich werde euch schon die Flausen schon noch austreiben. Wenn ich kämpfe, wird dem Publikum glatt die Spucke wegbleiben. Ja. Was war denn das für ein Kommentar von wenigen Plätzen? Ha, hab es doch gesagt und schon sind wir im Geschäft. Wenn es so weitergeht und sich hier Spitzentrainer aus aller Welt versammeln, steigt auch das Niveau der Kämpfe. Und nicht nur das, auch Maria Sitte wird von dem ganzen Rummel profitieren und weiter wachsen. Tourismus. Das wiederum bringt noch mehr Geld in die Kassen. Du altes, geldgeiles... Naja. Also, ich hoffe, ihr nehmt öfter mal ein Turnier teil. Bringt die Menge zum Toben. Tschüss. Ja. Sven, was sagst du dazu? Komm. Mein erster Turnierkampf. Ja, gut, der ist nicht so gesprächig. Sicher wird auch der Rest der Arenaleiter aus einer irgendwann an diesem Turnier teilnehmen, um stärker zu werden. Cool. So, die Gewinnpunkte, Freunde. Die brauchten wir schon, und zwar für eine... Na, hier nicht. Ja, für Steine brauchen wir es eigentlich nicht unbedingt. Vielleicht hier für... Scoblins, Großlinse vor allem auch, genau, Schlauglas oder etwas. Scharfklau für die Entwicklung, Scharfzahn ebenso, Klammband, nicht wirklich. Fokusband noch etwas, Zoomlinse vor allem auch. Naja, die macht Items halt für die EV-Verteilung, sprich für spezielle EV-Training. Die Orbs auch eher weniger, Kraut sowieso. Akku? Das sehe ich jetzt auch zum ersten Mal. Rote Karte. Na klar, wird der Träger getroffen, wird der Angreifer des Platzes verwiesen. So ein Quatsch. Fluchtknopf. Was sind das teilweise für dämliche Items? Sonnenbomber 24 GPs. Alter Schwede. Das heißt, wir müssen theoretisch 24 Mal so ein Turnier gewinnen. Ja, oder hier. Wir können Tauschecke, nah gegen Preis eintauschen, cool. So, und zwar die Themen hier. Vor allem diese Themen hier. Die Themen 31 Durchbruch, die bräuchten wir dringend, weil Durchbruch ist so ziemlich nach Kreuzhieb, finde ich, die beste Attacke für zum Beispiel Elekid, Electek, Elevoltek. Als Kampfattacke halt, die macht immerhin 75% Schaden, 75% einfach Schaden. Grundmäßig und, naja, ihr seht schon, zerstört auch Barrieren wie Lichtschilde und Reflektor und das kann schon mal gut sein. Kraftserver 18 GPs natürlich. Explosion, Psycho Plus, alter Schwede. Ja, mache ich auch. Oh, Akomas. Viele Trainer versuchen ihren Pokémon über Kämpfe alles zu entlocken. Naja. Ja gut, ist erstmal soweit. Wie geht's jetzt weiter? Oh Mann. Sven, was ist denn jetzt los? Ihre Michael und ich kaum wieder erkannt. Wirklich ein himmelweiter Unterschied zu damals, als ihr mich in Ventura City herausgefordert habt. Durch die Reise mit Pokémon wird wirklich jede Reihe von Erwachsener. Was ist das eben? Das sah aus wie so ein neuer Team Plasma-Rüpel. Hinterher, komm mit Michael! Halt!
Es ist nicht notwendig, dass ihr eure Nasen in so gefährliche Angelegenheiten steckt. Es kann sein, dass das Pokémon dabei hat, nachdem ich suche. Das Philo meiner kleinen Schwester. Ich gehe mit ihm, ich muss mich schützen. Wieso, bist du ein großer Bruder oder was? Und du, Akuma, so sagst du jetzt? Ich begreife das nicht. Das ist kein Mut, das ist Torheit. Ihr sagt also, ein Trainer kann alles schaffen, solange er Pokémon an seiner Seite hat. Nein, nein, das kann nicht sein. Alle Trainer-Pokémon sind doch durch Pokéball miteinander verbunden. Wenn das, was er sagt, stimmt, würde das ja bedeuten, dass Vertrauen in seine Pokémon die Pokéball überflüssig macht. Ja, könnte durchaus sein. Ach, Thomas, dich sehen wir bestimmt wieder. So, Freunde, mal kurz herunter noch. Was gibt's hier Besonderes? Auf das Schiff. Ach du Scheiße, okay. Jetzt wird's übel. Jetzt wird's übel, Freunde. Los geht's. Dieses Schiff? Warum ist es so kalt? Außerdem, die Mucke ist weg. Es sieht aus wie ein altes Segelschiff, aber das ist es nicht. Das kann euch egal sein. Wir machen euch nämlich gleich fertig. Oh oh. Ist etwa euer Versteck oder was? Achso, ist nur einer. Bingo, du hast erkannt. Okay, nichts gesagt. Deswegen sind so viele von uns hier. Sind das wieder schon alle? Ruf ruhig mehr von deinen Leuten. Ja, spiel dich nicht auf, Mann. Macht sie fertig. Plasma! Oh, scheiße. Jetzt bin ich richtig sauer, Mann. Toll. Du bist als erster dran. Nein! Oh, Leute, es wird übel. Okay, ich gegen 2, Sharon und wenn jemand gegen 5, na super. Smogon. Das ist kein Problem. Na, wartet. Oh, Level 30, alter Schwede. Okay, das wird vielleicht doch ein Problem. Oder ein super Training für Flashy Boy. Okay, es ist ein Problem, es ist ein Problem. Scheibenkleister. Okay, okay. Wir geben nicht auf. Niemals. Schlamber. Oh, Flash, halt durch, Flash. Schockwelle der alten Ahnen. Das Elektro-Kamehameha. Naja, so ungefähr zumindest. Mann, nee, du vertraust doch nicht, verblind deine Pokémon bist, du blöd, Mann. Ja, doch, sicher schon. Ach du Scheiße, er wird noch übel hier. Der nächste, jetzt bin ich dran. Ein Unrat-Tytox. Ach nö. Das ist ein Unrat-Tytox. Du bist dran, Mann. Los, Unrat-Tytox. Unreines Stück Toxin. Die beste Abkürzung ever. So, Beutel, ich brauche dringend. Ich brauche dringend. Wo war's schon wieder? Wo war's? Wo hab ich's? Hab ich das überhaupt? Hab ich den nie irgendwo? Ich habe gar keinen. Oh oh. Oh oh. Nein, jetzt wollte ich eigentlich Vergiftung und KP gleichzeitig erneuern. Scheiße. Okay, ja. Matschbombe. Oh, die Vergiftung ist übel. Die Vergiftung muss weg. Und zwar ganz Flotti. Oh, da. Oh oh. Das ist nicht gut, das ist nicht gut, das ist nicht gut. Ich muss mich beeilen. Komm schon, Schockwelle. Und die Zeit wäre vorbei. Oh oh. Alter. Was eine Power. Komm schon, Flash, du musst durchhalten. Tafelwasser. Schönes, kühles, erfrischendes Wasser.
Verzehr. Och nö, jetzt heilt er sich. Ein harter. Dann kriegt er so nie noch auf 0. Aber Moment. Und jetzt! No, Schockwelle! Naja, da sind wir wirklich. Nein, jetzt schon wieder. Oh. Kann man schon Elektroball. Schon besser. Und zum Abschluss noch einmal den Elektroball. Uah. Nein, was Level Up, ist das fies. Dieses Balk. Es erinnert mich an einen Trainer, der sich für uns vor 2 Jahren gestellt hat. Ja, das waren ja auch wir. Naja, so ungefähr zumindest. Leute, das ist ziemlich übel hier. So, ich muss mal dringend hier. Die Pokémon tauschen. So, Flash, du kommst zurück. Psyan, du wirst hier ein bisschen sehr gut trainiert werden, so als Psycho-Pokémon gegen Gift-Typen. Das funktioniert ziemlich gut, würde ich mal behaupten. Für Flash brauche ich dringend noch einen Trank. Super, normal, Supertrank. Genau, ein Supertrank für Flashy Boy. Ja, Leute, ihr seht schon, es sieht ziemlich übel aus. Und wie übel es genau weitergehen wird, hier gegen noch insgesamt 10 Trainer. Vielleicht sogar noch ein paar mehr. Das wird, ja, richtig übel. Scheiße. Das werde dann in der nächsten Folge wieder, sprich, nächstes Wochenende. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Plasma-Fregatte. Na, ich hoffe mal, dass das Schiff nicht voller Plasma ist. Stellt euch mal vor, hier oben Pokémon-Kämpfe, Explosionen und Plasma. Gute Nacht dann.